Eine Wanderung durch Cala Fornells ist eine jährliche Pflicht. Rechts hoch zum obersten Teil von Cala Fornells. Blick auf die höchste Stelle von Pagoya. Die Keramiken an den Häusern begeistern mich immer wieder. Der Blick auf Santa Ponsa. Die Bilder von Cala Fornells. Als muss man auf sich wirken lassen. Dasmann mit ihr verbauten Teil von Cala Fornells ist eine Luego-Barde infinitА Vielen Dank. Eine herrliche Blütenpracht. Ein Bild der Moderne. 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 Vielen Dank. Vielen Dank.